So, jetzt haben wir mal filmen, wie die Esther das gerade kann mit dem Flummi. Da haben wir einen Flummi gekauft. Und die Esther aufgestoßen, Schatz. Nein! Ja, da kommt das auch Liebt einen rein. Flummi. Wow, Yay. die Esther traut sich da voll eingreifen, gell? Wow, Esther, du bist so toll. Super, Schatzi. Wow. Ui. Na, na. Ja. Schau, Esther. Und tada. Wow. Die Esther traut sich das, die Mama traut sich nicht so gut. Ui. Wow, super, Schatzi. Da. So, okay. Weg. Da. Das da. Okay. Tick. Tick. Tick, tick, tick. Da. Wo, da? Da. Kaka. Okay, da. Da. Ja. Da. Ja. Da. Da. Und weg. Da jetzt. Halt. Hey! Halt. Er ist da miteinander noch Hände waschen. So, da, weg ist. Dick. So, hebst du das, oder? Ja. Oder? Heben? Na. Da. Da. Greif einmal richtig gescheit ein, Esther. Wow. Nein. Hui. Hui!